KHM 65, allerlei Rau. Ein König hatte sich nach dem Tod seiner Frau in seine Tochter verliebt. Sie war so schön, wie seine Frau gewesen war. Ich will dich heiraten, sagte der König. Das Mädchen sagte, nein, Vater, ich habe doch schon einen Bräutigam, aber der König blieb dabei. Wir werden heiraten. Da erbat sie sich von ihrem Vater in ihrer Not wunderschöne Kleider, die kann er doch nicht besorgen. Eins aus Gold, eins aus Silber, eins so schön wie die Sterne. Und zuletzt verlangte sie von ihm ein Kleid, das sollte jede Haut und jedes Fell aus dem Reich haben, von jedem Tier. Der König beauftragte all seine Jäger, nach kürzester Zeit hatte er einen prächtigen Mantel für sie machen lassen. Morgen wird die Hochzeit sein. In der Nacht aber nahm die junge Frau die Geschenke von ihrem Bräutigam, ein Ring, ein Häspelchen und ein goldenes Spinnrädchen. Sie nahm eine Nuss und steckte die schönen Kleider hinein, nahm den Mantel aus allerlei Rau, macht sich das Gesicht ganz schwarz und rennt davon und rennt und rennt und rennt und kommt in einen tiefen, dunklen Wald. Versteckt sich in einem Baum und lebt dort eine Zeit. Irgendwann kommt just die Jagdgesellschaft ihres Bräutigams in diesen Wald. »Was ist denn das für ein seltsames Tierchen da in dem Baum?« rief der junge König. »Bringt mir das Tierchen einmal her.« Das war allerlei Rau. Sie wurde heruntergehoben und die Jäger sagen, »Oh, bringt sie dem König.« Aber der König sagte, »Naja, sie kann bei mir im Schloss in der Küche arbeiten.« So war sie Küchenmagd geworden. Jeden Tag schwärzte sie sich das Gesicht und tat alle schlechte Arbeit. Und abends musste sie zum König und ihm die Stiefel ausziehen. Und manchmal nahm er die Stiefel und warf sie um die Ohren. Als ein großer Ball nun war, da alle im Ballsaal waren, wusch sie sich, zog eins der wunderschönen Kleider an und ging zum Ball. Und der König tanzte nur mit ihr. Aber am Abend verschwand sie und war wieder in der Küche und in der Asche. So war das dreimal hintereinander. Der König aber dachte, ich kenne diese wunderschöne Frau und ihr goldenes Haar, meine ich doch, es ist meine Braut. Am Abend nach dem Ball ließ sich der König immer eine Suppe bringen und der Koch sagt, mach du das, bring dem König seine Suppe, aber lass ja kein Haar hineinfallen. Sie aber kochte eine köstliche Brotsuppe und warf hintereinander den Ring hinein, das goldene Spinnrädchen und zuletzt das Häspelchen. Als der König das Häspelchen sieht, sagt er, bringt mir einmal die Küchenmagd her. Sie aber hatte sich das Gesicht nach dem Ball schnell wieder schwarz gemacht und stand da in ihrem Mantel. Wer bist du? Woher kommst du? Ich bin niemand. Ich habe keinen Vater und keine Mutter mehr, sagte sie. Ich bin nur eine, der man den Stiefel um den Kopf wirft und wollte gehen. Er aber packte ihre Hand. Und ein Finger hatte sie vergessen, schwarz zu machen. Da macht's einen Ratsch. Der Mantel fällt herunter und ihr wunderschönes Haar kommt zum Vorschein. Du bist es. Ich hab's geahnt. Du bist meine Braut. Noch heute soll die Hochzeit sein. Und sie hatten ein langes und glückliches Leben.